Martin hilft. Der Martin. Ich will Outlast Let's Playen. Alter, wie ein Vogel. Hallo und herzlich willkommen zu einem Let's Play Outlast. Outlast. Nicht Slender the Arrival, weil ich die Copy nicht will. Also gut. Dann neues Spiel. Neues Spiel. Bevor die Fahrer kommen. Also wir haben das Spiel schon mal durchgespielt, aber es ist 2, 3 Jahre. Mach Albtraum, bitte. Albtraum. Machen wir auch. Also, welcher denn schon? Ah, ja. Wahnsinn, Mod. Bist du wahnsinnig? Ah, ja, bist du wahnsinnig? Outlast enthält, ja, das weiß ich dann selber. Kraftausdrücke. Und Kraftausdrücke, ah ja, fick dich, kommt einmal drin vor. Alter, ich hätte fast das Let's Play. Und Kraftausdrücke. Das Whistleblower hätte ich fast abgebrochen wegen dem. Ja. Das hat uns beleidigt. Kraftausdrücke. Ja. Power! Stark! Mächtig! Kraft! Du schaust in die falsche Richtung durch, Kamera. Kraft! Ah, wir fahren schon. Ah ja. Merk ich. Sarazar, laut Faber und Viehzüchterschein. Ah, ja, ich lese immer, ich habe auch Sarazar gelesen. Ah ja, heisst er nicht Miles? Also, und jo. Psch, psch, psch. Kann man nicht laut Da heißt der wirklich Miles. Aber auf jeden Fall, Er heißt Miles. Wir haben Whistleblower ja auch schon mal Let's Played und jetzt ja, machen wir das erste. Ja. Weil wir hoffentlich diesmal wieder verschrecken, weil das Problem ist gesehen, wenn wir das erste Mal durchgespielt haben privat, habe ich an der Let's Play davon Glück gehabt, das heisst ja, ich habe es nicht können genießen. Gehen wir da rein. Ja, was haben wir für eine Wahl? Hä? Ich habe keine Ahnung, aber ein Typ hat uns eine E-Mail geschrieben. Das weiß ich Ah, auf jeden Fall. jo. Jetzt aber. Miles, Miles. Ah, wie heißt er jetzt? Ich weiß auch nicht mehr. Miles. Oh. Was nehmen wir mal? Akten. Ja. Sie kennen mich nicht. Sie kennt mich nicht, ich muss mich anfassen. Wer vielleicht Werde vielleicht beobachtet, ich muss mich anfassen. Kurz fassen. Ja. Ich war 2 Wochen lang. Als Softwareberater für die. Ja. Komm, ich lese es immer vorher lustig. Okay. Die Einrichtungen von Murkoff Psychiatric Systems in Mount Massive tätig. Breche gerade alle möglichen Geheimhaltungsvereinbarungen. Aber echt zur Hölle mit den Kerlen. Uhu. Schreckliche Dinge gehen da vor sich. Verstehe es nicht. Glaube nicht mal die Hälfte der Sachen, die ich gesehen habe. Doktor und faseln etwas von Traumtherapie, die zu tief geht. Und dass sie etwas gefunden hätten, was auf sie im Berg gewartet hat. Leute kommen zu Schaden und Murkoff scheffelt Geld. Das muss aufgedeckt werden. Genau. Jo. Kameras. Jo. Miles. Aus wann ist das Spiel? 2013? Ne? Ich weiß Ach, es nicht. stopp, Nein, ich glaube nicht 2009. Nein, ich weiß stopp. ja nicht. Sicher nicht seit. Nein, psch, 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 halt Schnurre. Miles. Miles Upschur! Miles. So waren wir nicht drauf gekommen. Miles Ich hab irgendwie gedacht, Miles irgendwie Thompson oder so. Miles Upschur. Also. Ich muss immer schauen, ob wir genug im Bild sind. Ja. Du gehst immer wieder so zurück. Alter Junge, wie schön der Himmel! Alles klar. Deine Züge. Das Erste, was wir machen. Machen wir nach jeder Folge Wechsel. Das ist einfach. Ja, machen wir. Machen wir. Deutsch. Nein, wo ist Lautstärke? Was? Und die Lautstärke. Ah, lol, die ist nicht erledigt. Jo. Dann will ich einen Traum spielen. Ja, komm. Ja. Los geht's. Dann haben wir noch Grafiken. Texturenqualität. Ja, können wir alles noch. Machen wir so. Dann Ah, ja. Schattenqualität. Effekte brauchen wir nicht so viel. Weißt du, es ist manchmal ein bisschen laggy. Bewegungsunschärfe. Ausschalten? Nein, sicher nicht. Das sieht geil aus. Also. Steuerung. Machen wir alles mit. Hä? Ja, voll. Und dann auf Übernehmen. Hä? Ja, okay. Zurück zum Spiel. Weißt du, so 30 FPS sind perfekt. Wenn wir mal. Was? Deine Notizen? Okay. Wie macht man Kamera schon wieder? Genau. Ich schaue immer so schwul in die Kamera. Das ist eine schlechte Antwort. Okay, fuck. Was? So tut man sie nachladen. Wenigstens zwei. Jo, jetzt müssen wir, wie wir es nachladen. Aber wie man zurückschaut im Rennen ist, E drücken, genau. E. Ah, ja, voll. Genau. Wie macht man es weg? Ah. Nochmal rechtsklick, genau. Ja. Warum komme ich da nicht rein? Ah, komme ich da? Das ist der Albtraummodus, das ist verstärkt, oder? Ja, genau. Du hättest nichts, hä? Kann nicht mehr. Na, was ist für eine Zeichnung gewesen? Lol, und wie die Zeichnung abschließt. Die Maus ist mega stark eingestellt. Ist jetzt gut. Da, ja, Warte, jetzt. nein, Zeichnungen. Schau die Zeichnungen dort drin. Zeichnungen. Film und Musik. Jo. Hat der einen Penis in der Hand? Nein, das ist ein Besen. Das ist ein Hex. Oh, okay, ein Ich weiß nicht, was das da dran Ein ist. Hex, das sieht aus wie ein Penis, aber ja. Ein Hex mit Katzenkopf, okay. Genau. Gehen wir da rein, weil das andere ist sicher nicht offen. Ja. Hä? Ah, genau. Genau. Also. Kritzel, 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 Kritzel. Kann man noch zoomen? Ah, ja, genau. Ja, das ist ein Licht auf. Ein Licht auf. Ein Licht an. Aha. Da, oh, da ist auch an. Wow. Hast du das gesehen? Ach, nicht auch. Wenn wir da nicht links irgendwie? Ja, Ah, nicht, das nein. stimmt links. Guck mal, machen jetzt so, als würden wir es blind spielen. Was ist das? Was ist Scheiße, was Warte, ist das? Alter, los, was ist das, Mann? Wie können wir da rein, Mann? Ist das ein toter Vogel? Ist das ein toter Vogel? Wir dürfen nicht nur einen Insider reden. Ja. Das ist dumm. Das ist bei Leuten. Oh, da wo stehen keine ist das? Kannst du Namen da dran. Leute, Mann? Komm da rechts, Mann. Ich bin da noch nie so Aber so richtig drüber gelaufen, stimmt. Am Schluss kannst du einfach durchlaufen, das ist die Lösung vom Spiel da. Hä, die Lösung vom Spiel ist recherchieren. Da drinnen. Nein, Ah ja, klar. du bist ja da irgendein Typ, der so Sachen muss. Ja, eben, und dort steht dann so ein Notizblock mit allem, was du brauchst. Genau. Apropos Notizen, wir haben ja irgendetwas bekommen. Der Info. Das haben wir sicher schon mit gelesen. mir. Wo kann man sie Notizen. Ah, ja, genau. Dort. Sonst. Mir wird schon schlecht, wenn ich diesen Ort nur anschaue, die Nervenanstalten Mount Massive, den 1971 im Zuge eines Skandals unter Geheimhaltung der Regierung geschlossen und 2009. Komm, mach es ja so. Ich red, Ja. schön und laut und deutlich, und du spulst das immer vor. Okay. Ja, also so ein bisschen einfach. Ja. Und 2009 von Murkoff Psychiatric Systems unter dem Deckmantel einer Wohlfahrtsorganisation wiedereröffnet wurde. Das Mobilfunknetz brach abrupt eine Meile vorher ab. Vermutlich eher ein Störsender als ein verlorenes Signal. Die Murkoff Corporation hat eine lange Tradition, ausbeuterischen Profit als Wohltätigkeitsarbeit zu tadeln. Aber niemals auf amerikanischem Boden. Was sie auch immer aus diesem Ort herausschlagen wollen, es muss groß sein. Vielleicht mein Schwanz. Vielleicht endlich die Story, die ihnen das Genick bricht. Oder mein Schwanz. Nein, sorry. Alles Witz, so Witz mache ich nicht. Nein! Bist du Nein, das ist jetzt zweimal hintereinander. Das mache ich nicht. Sorry. Gehen wir da rein. Gespeichert. Wir müssen nicht raufklettern. Rekord. Ah ja, wir haben ja wollen einen Speedrun. Wahrscheinlich nimm schon seit genau einer Sekunde auf. Einer Minute. Oh. Ich bin gerade auf dem Busch gestanden. Ah, du musst zoomen irgendwie. Oder ich nehme an, du musst zoomen. Interessant. Weißt du noch viel vom Spiel? Also so Details? Am Anfang weiss ich einfach, dass es hure geil ist. Okay. Weil ich würde mir gerne mal wissen, da das Spiel. Da weiß ich, glaub, weniger als vom eigentlichen. Ist das wieder etwas gesehen? Warte mal. Rechts, bitte. Ah, das blinkt. Ja, egal. Habe ich nicht gesehen. Ja. Muss ich da drüber gucken? Okay. Ja. Hurry. Don't stop. Gut. Und jetzt? Wohin muss ich? Hä? Da rein. Ah, ja. Alles klar. Bös. Was passiert? Wahrscheinlich warte grad. Kann man nicht da direkt? Nein, da kann man nicht, das ist schon volle Lautstärke. Ah, okay. Da rein jetzt nicht. Habe ich etwas aufgeschrieben, weiß ich nicht. Kann sein. Aber ich weiß, dass ich es in HD halte. Bist du schon? Bist du da? Ah, ich drücke die falsche Taste. Ist. Was? Ist auf der anderen? Ah, nein, bei mir durch. Fernsehen? Ich bin verschrocken. Ich bin behindert. Ja. Dann mach's nicht doch weiter. Ja. Sonst verschrecken wir uns. Wo ist's? Bist du blöd? Da ist's. Ah. Nicht so laut! Dann verrecken wir. Verrecken wir bei jedem scheiß kleinen Schritt, den wir machen. Ah, anders. Falscher Knopf. Falscher Knopf. War das für Skyrim so? Oh. Fuck. Seit? Also Ja, Seit es bietet. Okay. Was gut sieht dich? 9, 7. 9, 7. 9, 7. Ich finde anscheinend. Ja. Doch, den anderen Rat, wieso soll ich was erzählen? Jo, egal, er kennt sich unter Quentin Tarantino auf jeden Fall. Da! Ah! Zuerst. Also. Miracle Psychiatric Systems, Project Wallrider, Meld Methods, Colorado, Corporation. Fallnummer 174. Patienteninitialen Billy. Datum 14.10.2013. Erste Patientenbefragung 12.04.2009. Alter des Patienten 19. Geschlecht männlich. Behandelter Arzt Dr. Carl Houston. Therapiestatus. Patient behauptet, in selbstgesteuerte luzide Traumphasen vorgedrungen. Lol, das tönt doch mega geil. Wieso haben wir die Texte gelesen? Ja, komm, mach mal. Ja. Morphogenetische Antriebsaktivität im beispiellosen Umfang beobachtet. Fahren dort mit Stufe 4 Hormonen. Diagnostik. Spirometrie ergab keine bronchiale Akkumulation für die Frau. Ja, Hämatokrit-Zentrifugierung zur Trennung von Enterozyten erneut fehlgeschlagen. Höchst besorgniserregend. Ja, das ist schlimm. Enterozyten, Erythrozyten. Sorry, Erythrozyten. Ja, ich finde das auch besser. Jo, Geil. egal. Dass du und das check Wort es nicht richtig kannst aussprechen. Geil, was bin ich für ein Mensch? Was bist du für ein Mongo? Hey! Nee! Wenn ich jetzt nicht hoch muss es WC, da haben wir schon das erste Mal gebracht. Glaube ich. Ja, natürlich. Du kommst mit dem WC. Ah, ich komme mit dem WC. Also, du kann man kommst mit dem das WC. Kann man da irgendetwas machen? Contamination. Ah, wow, komm! Ah nein, warte schon, das ist Contamination, das ist so asozial. Nicht irgendwie avoid spreading germs, nein. Glasspinne! Oh, ich habe schon einen Bug im Spiel gefunden. Was? Das wird das Spiel jetzt vergleichen, oder? Nein, das Jetzt aber komisch. Aha. Ihr seid schuld. Ich kann den WC Da wahrscheinlich mal eine Frage, ob wir rangehen. Ja. Jo. Ich liebe das so mit der Kamera rumzulaufen. Weil du bist so. Ja, so, mach mal Kamera an und ab, so ganz kurz wird's scharf zwischendurch. Nein, warte. Jetzt, nein, schau mal auf das. Ja, Okay. jo. Okay, das ist jetzt krass. Echt? Ja, so halb düster, ich hab eigentlich das Gefühl, das liegt dahinter. Das hat grad so behindert tönt. Wir verschrecken nicht, nein, nein, so, ah, und so, ah. Ich lieb dem seine Hand, Alter, die kommt dann einfach so. Sie kommt dann einfach so an den Das ist so episch, Mann. So, wenn du so liebst, das sieht so geil aus. Hä? They killed us. They got out. The very. Ist halt schuld, da hätte You ich can't den Traum fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security and control. Halt, du schreibst das auf, während der damit. Ja. Weil hast du so einen Stab jetzt und dann noch da ist dieser Pfahl in sich und du so, ja, nice. Korps. Fast leer. Ja, ich selber. Mach mal Licht. Also ich glaube, man kriegt gleich wahrscheinlich. Ah ja. Nein, das ist falsch. Nein. Das ist auch falsch. Hä? Notiz. Ja, aber das ist schon da. Ja. Notizen, genau. Ich bin drin! Ich bin drin, überall Leichen, Blut, Verbrennungen, Köpfe aufgereiht wie Flaschen in einer Bar, tote Murkoff-Wissenschaftler hängen von der Decke. Auf ihren Namensschildern steht Murkoff Advanced Research Systems. Murkoff hat seit langem aus angeblichen Wohltätigkeitsprojekten Profit geschlagen. Bescheißt die Dritte Welt und scheffelt eine weitere Milliarde. Wie schön. Wie wollte Murkoff Geld mit einem Haus voller Verrückter machen? Ein Mitglied einer Art Spezialeinheit wurde aufgespießt wie ein Schwein. Erzählt mir, ich soll hier verdammt nochmal verschwinden und stirbt. Dann. Aber erzählt also bestimmt, stirbt. Dann, ja, das hätte ich wissen sollen, als ich noch auf dem Weg raus konnte, denn ich reingekommen bin. Jo. Ja. Weg. Weg. Aber wieso haben wir die Notizen nicht gelesen? Du erfährst ja eigentlich die ganze Geschichte, was er denkt und so. Ja. Das steht das überall. Die WC sind immer scheiß Ort. Ja. Das sind doch die dummen Föhn, wo eh kein benutzt. Yep. Ja, vor allem, wenn nebendran immer so ein Stapel voll irgendwie Papierhandtücher steht. Papier, ja. Ja, sagt man so. Andere Sitter. Das ist so groß. Little pig. Doch, aber ich wundere mich jedes Mal, wie das so schnell einfach da steht. Ja, klar. Martin, hilf! Der Martin! Ah, der Martin! Wer sind Sie, bitte schön? Geil, was ist das? Psst, psst, psst. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Also dann, bist du da. Da! Fertig schauen. Ah, was geht noch mit? Nein, ist nicht. So. Was steht da? Da ist die aus der. Proclaim the Gospel. Also dann, das hast du gesehen. Ja. Saint Rose. Du bist ein Punkt. Tschüss! Tschüss! Knöpfle?